Die besten Schweizer Detailhändler oder Lebensmittelgeschäfte von der Schweiz. Was würdet ihr sagen? Habt ihr im Chat, gibt es jemanden von euch, wo direkt sieht, das ist von mir das Beste? Dort, wenn ich dort gehe, einkaufen, beste Leben. Volg, Migros, Migros, Coop, Coop, Migros ist das Beste. Okay, da bin ich jetzt gespannt. Ja, ich fange jetzt einfach mal an. Ich fange jetzt einfach mal an. Die besten Lebensmittelgeschäfte von der Schweiz. Die meisten Leute sind hier für Migros oder Coop. Die anderen sind gar nicht mit dabei. Ich gehe am meisten ins Migros. Aber es ist halt das Nächste. Ja, aber für die meisten Leute ist das halt das Nächste. Aber bei uns ist auch das Nächste das Migros. Dort sind wir meistens gewesen. Darum wachst man mit dem auf. Aber ich bin jetzt mal gespannt. Ich bin jetzt einfach mal gespannt. Also, fangen wir gerade doch an mit Aldi. Aldi Suisse. Ich muss sagen, in der letzten Zeit oder im letzten Jahr, ja, noch Neuhaus, Migros. Ich weiß nicht, wieso, aber Migros dein Lieblings ist, oder? Grüße gehen raus an deine Mama. So. Also, was soll ich sagen? Also, Aldi Suisse. So, Julian Ebischer kommt noch einisch Lidl im Chat. Dann ist das Komplex sein. Nee, Spaß. So, also Aldi Suisse, würde ich sagen, habe ich in letzter Zeit ging mehr zu schätzen gefühlt und ich finde dort jetzt Gebäck gekommen. Oh, muah, babamässig die Buttergipfel dort, ey, die sind wirklich arschgeil. Ist wirklich eine kleine Empfehlung von mir, von hier aus dem DX Racer Stuhl. Ist gar kein DX Racer. Aus dem Stuhl aus, sage ich gerade einfach, da beim Aldi, das Gebäck ist geil, aber auch sonst, das Aldi hat gar nicht so scheiß Sachen, hat noch gutes Zeugs. Ich muss sagen, Aldi ist von mir, ja, gewisse Sachen fehlen dann halt schon. Ich tue es jetzt einmal auf das A-Tier. Aber noch nicht, er ist noch nicht definitiv. Ich tue es einmal dort. Ich muss noch zuerst sehen, wie, wo, was. Aldi hat keine Veggie-Sachen. Aldi hat keine Veggie-Sachen? Ja, aber wie meinst du? Bist du Veggie oder was? Bro, bist du Veggie geworden oder wie? Aber Migros ist so das Gesamtpaket am besten. Aber falls grosse Paket zu einem guten Preis wird, ist Ottos am besten. Essen Tofu. Oha. Okay. So, nein. Was jetzt, also machen wir weiter. Außer Tofu. Ah, okay, ja, easy, ich sehe wie. Also, der nächste, Volg. Ich muss sagen, hier im Kanton Freiburg gibt es hure wenig Volg. Also ich bin gar nicht so oft in Berührung gekommen mit Volg. In der Deutschschweiz gibt es viel mehr Volg, habe ich das Gefühl. Aber bei uns hier, auch auf dem Land. Ich meine, das ist ja gegen, alle Leute sagen, wenn du auf dem Land wohnst, dann hast du Volg. Aber bei uns gibt es gar nicht wirklich Volg. Also gibt es irgendwie gar nicht wirklich Volgs. Aber wenn ich mal nach Volg war, dann ist es schon nice gewesen. Also dann ist es schon so Schweiz-Feeling, Heimat-Feeling gewesen. Aber hier gibt es gar nicht so oft Volgs. Also ich würde einfach mal sagen, weil ich es halt nicht so gut kenne und weil ich fast nie dort bin, A- oder B-Tier, ich würde einfach mal sagen, Volg ins B-Tier anfangen. Das ist schon noch provisorisch, ich weiß noch nicht genau, ob das alles ist. Coop, ja, leider das Logo ist nur so komisch drauf, aber wir wissen alle, was das für ein Logo ist. Coop, Coop ist für mich als A-Tier. Coop finde ich sehr, sehr geil. Coop ist eine geile Sache, geil, finde ich gut und auf dem Markt und so, gewisse Marken gibt es halt, zum Beispiel bei der Migros nicht und dann gehe ich jedes Mal ins Coop. Vielleicht verschieben das Coop da auch nicht ins S-Tier. Also Coop ist wirklich eine geile Sache und hat einfach viele nice Produkte, wo man mit Coop kann haben. Wirklich sehr, sehr babamässig. Also vielleicht Aldi und Coop im gleichen Tier. Ich weiß auch noch nicht, ob das stimmt. Also ich weiß noch nicht genau. Ich sehe es noch. Denner ist schon ein Ehrenladen. Denner, muss ich auch sagen, ist ein Ehrenladen, aber ich gehe einfach zu wenig dorthin. Und für mich hat es zu fest so ein Discounter-Feeling und wenn du in Denner reinlaufst, du weißt, dass du im Denner bist, weil das schmeckt in jedem Denner schmeckt es haargenau gleich. Ich weiß nicht, was das für ein Geschmack ist, was das für ein, wieso, was der so schmeckt, aber im Denner ist von mir B-Tier. Denner Ehre, aber ja, ist einfach Denner halt, oder? In Denner geben wir meistens nicht einfach so. Ja. Lidl, schwierig. Lidl ist schwer. Lidl ist schwer von mir. Lidl ist wirklich schwer, ich weiß nicht genau. Ich weiß es eben nicht. Lidl lohnt sich schon. Lidl ist schon nice, aber Lidl. Ich gehe weniger in Lidl als in Aldi tatsächlich. Ich weiß nicht, wieso, aber Lidl ist schon gut. Lidl hat schon geile Sachen, aber ich würde Lidl anfangen mal auf ein B-Tier setzen. Einfach irgendwie, weil ich zu wenig hergegangen und will Experience. Weil ich weniger ins Lidl gegangen und weil ich die Lidl irgendwie ein bisschen weniger ansprechend finde als die Aldi. Aber das sind viele Schweizer, glaube ich, anders dreht. Also die meisten Schweizer wahrscheinlich lieber Lidl, habe ich das Gefühl so. Bin mir aber nicht sicher. Beim Bullen hast du Antibiotika gleich mit dabei wie Mensch. Vor allem Schweinefleisch, das ist sicher sehr gesund. Wie Mensch. Jedes Kaff hat Erfolg. Ja, News, ja schon. Aber Volg ist, es gibt schon in jedem Kaff was Volg, aber irgendwie, Volg gibt es bei uns nicht so. Gibt es bei uns im Kanton Fribourg wirklich kaum. Globus. Ja, Globus, was soll ich mit Globus anfangen? Ich gehe nie zu Globus, ich bin nicht einer von der High Society, ich bin nicht einer, der mit YouTube schon genug verdient, dass er so ins Globus sich einen guten Wein kann gönnen, sich ein gutes Polenta aus dem Tessin kann gönnen. Also von mir ist Globus C-Tier. Ich gehe zu wenig her. Ist natürlich gleich noch nice. Klar, wenn ich mal da drinnen bin und so, finde ich es eigentlich schon, oh, es ist schon schön da und so, schön dekoriert, schön gemacht, schönes Erlebnis, aber ja, Globus C-Tier. Ja. Migros! Migros, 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 man kennt's. Migros kann man einfach nicht diskutieren. Da kann ich mit mir niemand diskutieren. Migros ist bei S. Migros, ganz klare Situation, S-Tier. Migros, ich bin mit Migros aufgewachsen. Ich bin mit Migros groß gekommen. Ich bin jedes Mal in die Migros gegangen. Ich bin einfach ein Migros-Kind. Migros ist für mich Leben. Also, ich gehe in Migros. Wenn ich gehe einkaufen, dann ins Migros. Also, Migros ist wirklich Ehrenmann. Migros ist Leben. Migros ist nice. Spar, keine Ahnung. Im Fall. Spar sehe ich nur meistens im Ausland hure viel. Zu Mallorca hat es hure viel Spaß. Aber hier im Kanton Fribourg, muss ich auch mal sagen, hat es kaum Spar. Wirklich nicht so viel Spaß. Also Spar, muss ich sagen, ah komm, sogar D-Tier. Ja, absolut nichts. Absolut rein gar nichts am Hut mit dem Spar. Und irgendwie nicht so sympathisch. Nicht so. Nein. Keine Ahnung. Spar, nicht so nice. Aber Migros tust du jetzt auch nur zuoberst, weil es die Homie ist. Ja, genau, Migros tue ich nur zuoberst, weil es mein Homie ist. Was gibt's eigentlich noch? Nein, Migros, Qualität und Qualité et Prix ist zwar im Coop, aber beim Migros ist es noch mehr gegeben. Migros ehrenmäßig. Ja, im Kanton Fribourg gibt es nur die coolen Sachen. Ja, genau, eben genau. Ottos. Ottos ist auch eine schwierige Sache, finde ich. Ottos ist, glaube ich, hier gleich wie ähnlich Denner. Ottos hat zwar so ehrenmäßige Aktionen, geile Sachen, aber irgendwie ist Ottos so vom Erlebnis her nicht ganz das Gleiche wie Migros, Coop. Und Globus natürlich. Oh nee, Globus nicht das B. Ottos ist noch geil, Ottos ist irgendwie so traditionsmäßig noch nice, aber Ottos würde ich nicht weiter oben herpacken. Ja. Manor. Manor ist schon interessant. Manor gibt's. In Fribourg gibt es das Manor, also kenne ich Manor relativ gut. Die huere Pizza Slices, die viel zu gross sind, sind noch nice. Aber Manor ist von mir auch fast zu Premium. Ich muss sagen, Manor kommt von mir wahrscheinlich so in die ähnliche Sparte, weil es noch ein bisschen. Es sind noch lokale Produkte, auch bei uns hier im Manor zu Fribourg gibt es so lokale Produkte, wo man kann Sachen vom Gruyère speziell haben, Sachen vom Seensenbezirk speziell haben, Sachen vom Seebezirk speziell haben. Also das ist cool, dass sie so regionale Sachen auch noch mit einbinden. Darum tue ich es ein bisschen weiter oben als Globus, aber nicht weiter oben, weil Manor finde ich schon ein bisschen zu teuer, für was es ist. Manor ist schon so ein bisschen für die Besseren, oder? So. Ja, Manor ist ein bisschen teuer, Manor ist ein bisschen teuer. Löb. Ey, Löb, ich weiß nur von einem Löb zu Bern. Das einzige Löb, das ich kenne, ist zu Bern. Und das Löb, ja, ist so ein bisschen wie ein Manor. Ein bisschen ein besseres Manor, aber irgendwie fühle ich es nicht so sehr, das Löb. Keine Ahnung. Also, Löb ist jetzt nicht mein Favorite und bin auch fast nicht drin. Und ja, ich weiß nur, dass es gratis WC gibt. Ja, Richi! Der Can am LP, Can am LP ist jetzt ein Kanalmitglied. Du wirst es nicht bereuen, du hast jetzt auch gratis. Gratis, ja moin. Kann am LP, hier ist nochmal. Du bist jetzt Mitglied hier bei meinem Kanal. Es freut mich sehr, bist du Mitglied, ehrenhaft. Mit der Landi, zu guter Letzt Landi, der Ehrenladen Landi, geil. Landi ist einfach Sympathiepunkt, oder? Landi verbinden wir mit wem? Mit Büezerbuebe. Nein, Landi ist schon nice, aber würde nicht so nicht zu den Top-Sachen zählen, weil wer geht schon in die Landi einkaufen, einfach so. Meine die Landi ist nur, wenn du irgendwie eine Schaufel brauchst, also ein Dings. Aber du gehst meistens nicht in die Landi, für Gemüse zu kaufen, also immer eh nicht. Vielleicht hier schon? Ja. Ich weiß nicht. Aber ich gehe meistens nicht in die Landi, also Landi würde ich sagen, so auf einer Fähre, B-Tier. Genau. Aber Aldi, ich weiß nicht genau, ich bin mir nicht so ganz zufrieden mit dem Aldi, aber ich glaube, ich muss sie da lassen. Aber ich mache es so, dass das da hier die Drehfolge ist. So. Zuerst Migros, dann kommt Coop, dann Aldi und dann da unten habe ich keine Reihenfolge mehr. Aber das ist so meine Reihenfolge, das sind so meine Lieblings- Lebensmittelläden, meine Lieblingsdiscounter. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, welcher ist euer Favorite? Also die meisten vorhin waren Migros, aber welcher ist euer Lieblings Discounter oder Lieblings, nicht Discounter, sondern Lieblings Laden? Meiner auf jeden Fall Migros. Bin dort aufgewachsen, bin mit Migros aufgewachsen und finde auch sonst irgendwie Migros sympathisch. Man kann sich unterhalten, oder? Denner ist günstig, ja, das ist klar. Denner ist nice, Denner ist schon nice. Migros, Landi, beides meine Homies. Marché Gaia, ja klar. Das ist schon ein Lifestyle. Am Sonntag offen, das ist geil. Coop und Migros. Ja, Coop und Migros sind schon Favorites. Sind schon Favoriten. Is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.